schöne Tradition ist, kriegen Sie jetzt noch einen Nachtgedanken mit nach Hause. Auch wieder in lyrischer Form. Und versucht, und wir verdanken ihr ja viel, also im Kabarett, Angela Merkel, nicht? Ich habe gedacht, ich will ihr auch mal ein Gedicht widmen, weil ein Beck-Sonett hatte ich ja auch schon mal hier vorgestellt. Und jetzt habe ich also versucht, Angela Merkel gerecht zu werden. Vergebliches Bemühen. Frau Merkel Hulden zu bedichten, es scheitert schon am Reimen. Auf Merkel reimen heißt verzichten aufs versgebundene Schleimen. Auf Merkel reimt sich keine Rose, kein Dollarbusch, kein Güldenstern. So ein Reim geht trefflich in die Hose, auf Merkel reimt sich keiner gern. Auch Angela ist schwer zu fassen, soll's Reimwort nicht zu simpel sein. Wer da reimt, kann's auch bleiben lassen. Für nah gibt's keinen Dichterschrein. Bemüht man nun die Avantgarde in seinen Dichternöten, wodurch man zwar das Reimwort spart, doch geht auch Schönheit flöten. Die Poesie, das Filigrane, das Meistern mancher Wortschikane, wenn sich's am Ende fügsam biegt und Wort an Wort im Reim sich schmiegt. Ganz anders ist bei Merkel. Da reimt sich schmiegend allenfalls mit Schnaps im Hirn und Kloß im Hals nur Ferkel und Tuberkel. Drum lass ich Merkel unbereimt und damit gänzlich unbeschleimt